Rockstar Games. Und Rockstar North. Und damit, meine Freunde, herzlich willkommen zu meinem neuen Let's Play. Wir spielen GTA San Andreas. Es ist sehr, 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 sehr lange her, dass ich es versprochen habe. Und nun wird es endlich Zeit, mein Versprechen einzuhalten. Es ist so lange her, dass ich das versprochen habe. Es ist, länger könnte es nicht her sein. Denn ich habe ganz am Anfang, als ich mit Let's Playen angefangen habe, und das war Ende 2011, wenn ich mich nicht irre, damals habe ich GTA Vice City gespielt und habe versprochen, ich werde chronologisch weiter vorgehen und werde San Andreas folgen lassen. Naja, es hat einige Jahre und mehrere längere Unterbrechungen meinerseits durch diverse Lebensumstände gebraucht, bevor ich nun endlich mal die Gelegenheit habe, das Versprechen auch einzulösen. Aber das wollen wir jetzt auch tatsächlich tun. Und leider musste ich feststellen, dieses Spiel ist schon so alt, dass die ganzen Mirrors für irgendwelche No-CD-Cracks nicht mehr funktionieren. Das heißt, wenn ihr irgendwas brummen hört im Hintergrund, das ist mein CD-Laufwerk, das am Abheben ist. Also irgendwie, weiß auch nicht, das ist, keine Ahnung, das ist irgendwie, als ob hier ein Düsenjet neben mir abheben würde, so ein bisschen. So, ich will aber gar nicht lang groß drumherum quatschen, nur eine Sache dazu, ich habe das Spiel natürlich schon mal gespielt, bin damit groß geworden, es ganz oft zu spielen. Allerdings auf der PlayStation. Ich habe es auch schon mal hier auf dem Computer gespielt. Allerdings, wie gesagt, groß geworden bin ich auf der PlayStation. Das heißt, es könnte sein, dass ich mich erstmal so ein bisschen in die Steuerung reinfitzen muss. Müssen wir mal schauen, wie das wird. Aber wie gesagt, ich will gar nicht so viel drumherum quatschen. Wir stürzen uns nach San Andreas ins Jahr 1991, glaube ich. 92, Anfang der 90er jedenfalls. Die guten alten Zeiten, als Kurt Cobain seinen Kopf noch hatte. Der war böse, oder? War das böse? Ich weiß es nicht. Gut, legen wir los. Auf geht's nach San Andreas. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? This is Mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey, man, my bad. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry, a fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is Car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Und damit herzlich willkommen in Los Santos, der... Oh Gott, die Kamera ist inverted? Da muss ich mich erstmal dran gewöhnen. Ja, herzlich willkommen in Los Santos, dem alten Heimatgebiet von CJ. Meine Güte. Moment, ich muss aber meine Kopfhörer ein bisschen leiser drehen. Okay. Dem alten Heimatgebiet von CJ, der hierher gekommen ist, um seine Mutter zu beerdigen und sofort von den guten alten korrupten Polizisten Pulaski und wie heißt er? Ich hab's schon wieder vergessen. Und dem Schwarzen halt hops genommen wurde. Tampany hieß er, genau. Den sollte man sich merken, den Namen. Oder die Namen, denn tatsächlich werden wir noch öfter auf die treffen. Und wir können uns natürlich schon denken, wem der arme Officer Pendlebury zum Opfer gefallen ist. Das waren wahrscheinlicherweise eben diese korrupten Polizisten. At least it was before I fucked everything up. Und es wird auch wieder deine Heimat werden. Wir werden dafür sorgen. Okay. Ich glaube, ich werde noch mal ein bisschen was an der Steuerung ändern müssen. Die guten alten Geräusche, die einen begrüßen hier. Ich werde noch mal ganz kurz unterbrechen, um noch mal ein bisschen die Steuerung auszuchecken, ob ich das vielleicht umstellen kann, dass die Kamera inverted ist, also dass auch wirklich die Kamera hochgeht, wenn ich die Maus hoch bewege, das wäre schon cool und nicht andersrum, weil... Klappe! Weil das stört mich schon ein bisschen und auch... Halt die Fresse, sonst komme ich vorbei! Und auch das Einsteigen, dass das mit Eingabe ist, das ist nicht so ganz richtig. Ich schau mal kurz mit der Steuerung. Bis gleich. So, da bin ich wieder und ich habe etwas gefunden auf dem Weg hierher. Eine Pistole! Die ist mir in die Hände geraten, weil ich einen Ballast über den Haufen gefahren habe. Nee, ich musste nochmal neu starten, weil es da ein größeres Problem gab, das jetzt weniger mit Klappe, das jetzt weniger mit den Einstellungen zu tun hatte, und zwar meine Maus hat nicht funktioniert im Spiel. Falls ihr das Problem auch mal haben solltet, scheint wohl generell so ein Kompatibilitätsproblem zu sein in den späteren Windows-Generationen. Einfach Kompatibilitätsmodus mit Windows 98 war es jetzt, glaube ich, machen. Habe ich auch bloß aus dem Internet jetzt den Tipp, aber scheint zu funktionieren. Also zumindest geht jetzt bei mir alles. Und dann würde ich sagen... Hallo Katze? Ja, meine Katze scheint sich irgendwie vernachlässigt zu fühlen. Ich hoffe, die schmeißt mir jetzt nicht das Mikro um. Gut, ansonsten würde ich sagen, gehen wir doch einfach mal... Hi. Gehen wir doch einfach mal hier in die Hütte rein und schauen, was es hier gibt. Big Smoke. You picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! CJ? Oh, my dog! What's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive? Yeah, that's cool.
Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. Sweet and Candle. I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey! Good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama, too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. Ain't nothing but a Look, bunch I of lowlife. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Drive by! Income! Oh, motherfucker! My car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. So ein Glück, dass hier vier Fahrräder rumstehen. Naja, für die Karre hat sich's dann offenbar erledigt. Wir müssen wieder auf zwei Räder uns schwingen. Take you back some, huh, CJ? Total. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I get so bad? I thought this was family's turf. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Oi! Du Sackgesicht! Na komm, beweg dich. Ja, ich weiß, dass ich zu weit weg bin. Jetzt fährt mir auch noch Big Smoke in den Weg hier. Unfassbar. Alter, der hat's aber auch hier auf mich abgesehen. Move it, CJ, move it. Ja, ja, bin schon unterwegs. Alter, was ist denn mit dem los? Der Typ hat ja eine Macke, ey. Ich bin gleich tot. War ein herzliches Willkommen, auch von seinem Bruder, von Sweet, muss ich schon sagen. Na, kommst du, Sweet? Shit, a bonus car is onto us. Split up. Keep up, motherfucker. Oh, tatsächlich, da war ein Bellis Auto, das habe ich gar nicht mitgekriegt. Ich glaube, das waren Mückenstiche, die mir so viel Leben hier abgezogen haben. CJ. Halt die Klappe. Why you bother coming back? Oh, ich hasse Ryder. Ich glaube, niemand kann Ryder leiden. Ryder ist ein Arschloch. Oh, halt, da müssen wir lang. Na, klasse. Dann machen wir halt hier lang. So. Oh, das kommt mir schon bekannt vor hier. Rechts. Okay, rechts. Dann kommen wir doch gleich mal hier ins Loch rein. Hui! Und da drüben gleich nochmal. Ins Loch! Hui! Naja. Habe ich mir geiler vorgestellt. Der Bunny Hop klappt auch nicht richtig. Und genau das sollte man tun, liebe Kinder. Scheißt auf Straßen. Fahrt einfach quer über Highways drüber. Es passiert euch schon nichts. So, ich glaube, ich muss mal kurz ein Rennen gewinnen hier. Wenn ich mich nicht irre. Oh, da hinten kommt schon wieder jemand. Ich glaube, ich will mal ganz schnell hier Gas geben. Da ich nicht mehr so viel Leben habe, muss das jetzt nicht sein, dass ich nochmal an den Rand gerate hier. Oh, sieh mal an, da ist schon eine Zielmarkierung. Sieger! Yeeha! I got with them motherfuckers, though. Sold them niggas who's gangster. Ride a nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia.
and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Du kannst das Spiel speichern, indem du CJs Haus betrittst. Du kannst dein Fahrzeug speichern, indem du es in der Garage parkst. Die guten alten Mechanismen von GTA. Natürlich auch hier aktiv. Stell dich in die Markierung, um Karls Haus zu betreten. Und wir haben schon festgestellt, es ist so viel Liebe im Raum. Respekt für uns! Ja, es ist sehr viel Liebe im Raum und irgendwie freuen sich alle total, dass wir wieder da sind, haben wir das Gefühl. Candle, die Schwester von Sweet und CJ, treibt sich mit dem Latino rum, was Sweet nicht so geil findet. Sweet findet uns offenbar auch nicht so geil und will, dass wir wieder gehen. Naja.